Alors, comme je suis enseignante d'allemand dans un milieu francophone, je trouve que c'est toujours bien que les élèves aient du contact avec d'autres personnes de leur pays, même qui justement parlent la langue que j'enseigne, donc pour quelque chose de concret en fait. Es hat sich so ergeben, dass ein Kollege erzählt hat, an einer Sitzung von «Da im Schnee», er hat mitgemacht mit seiner Klasse. Und das hat mich absolut begeistert. Und dann habe ich gefunden, mache ich auch mit, ich melde mich an. Und zum Glück haben sie uns genommen, haben sie die Klasse ausgewählt und so bin ich da. Alors, le trajet s'est très bien passé. On a voyagé en train depuis Genève jusqu'ici en changeant à Montreux. Wir haben uns zuerst in der Welle getroffen und dann sind wir halt zuerst mit dem Zug auf Spiez und dann auf Zweisimmen und dann jetzt noch auf Saanen. Das Laufen daher, die Jugi überhaupt in Besitz nehmen, Zimmer anschauen, schon das ist sehr aufregend. Nachher das Warten auf die Klasse, Zusammentreffen mit der Klasse. Und jetzt eben die Saanen-Rallye und am Abend noch die Kennenlernspiele. Das sind so die Punkte, die den Tag speziell machen. Wir gehen jetzt ins Zimmer. Das Gepäck bleibt noch draussen. Drinnen sind nicht die Schlüssel, also es sind wie Karten, die ihr bekommt. Alors c'est une auberge qui me semble très moderne en tout cas, jolie avec le bois, le béton, spacieuse. Enfin, en tout cas, je me réjouis d'être là pendant une semaine. Oui, ça fait une bonne impression. Unser Zimmer, wir haben mega Glück, wir haben Dusche und Bad, wir haben einfach alles. Wirklich mega cool. Genau, bis jetzt. Es ist ein mega grosser Saal, ja. Alle zum Essen, sie sind alle zusammen und das habe ich auch noch gerne. Und es ist auch cool, dass wir nicht so kleine Zimmer haben, sondern dass wir auch noch mit Genfer und Genferinnen das Zimmer teilen können. En fait, on a 4 lits et les 2 correspondantes sont en haut et avec ma copine, on est en bas. Die Idee, dass wir Zimmer gemischt haben, dass eben die Schülerinnen und Schüler auch nebenbei in Kontakt sind, dass sie zusammen reden, ganz beiläufig, vielleicht auch beim Einschlafen, vor dem Einschlafen, dass dann noch Gespräche stattfinden. Hoffentlich eben nicht auf Englisch oder sonst irgendeiner Sprache, sondern eben in der Zielsprache. Das ist die Hoffnung und wir können nichts mehr als einfach positiv zu bestärken in dem. Jeder von uns hat wie eine Brieffreundin oder einen Brieffreund. Und dann haben wir schon mit denen, also ihnen einen Brief geschrieben und sie uns einen Brief geschrieben. Und die haben auch schon Nummern austauscht und schon mit ihnen sonst halt auf dem Handy geschrieben. Moi, j'ai parlé à ma correspondante sur Snapchat. Et puis, ça s'est assez bien passé. On a juste parlé, on a fait les présentations. Et puis du coup, ça a été... elle a l'air très sympa. Ils sont un peu timides hein, quand ils se voient la première fois. Ils ne se sont pas beaucoup vus. Ils ont peut-être vu des photos les uns des autres, mais en fait, ils sont quand même un peu impressionnés au début. Hein. On sent aussi la tension qui monte dans le train. Enfin, quand on arrive, ils deviennent de plus en plus zappelig comme ça. Enfin, donc, oui, on sent une certaine tension pour le premier contact. Ich habe gestaunt, wie sie aufeinander zugehen. Schon ein bisschen verhalten, ein bisschen scheu natürlich, aber vor allem die Modi haben mich positiv überrascht, wie sie jetzt aufeinander los sind. Fast Gielen waren noch ein bisschen zurückhaltender, aber auch sie haben geschaut, wer ist mein Gespänli, wo ist mein Tandem. Es hat mich enorm überrascht, das war enorm schön. La première impression que j'ai eue, c'est ma correspondante, elle est très gentille et elle essaye de bien faire les choses en nous parlant français. Enfin, elle essaye de parler français et de dépasser justement la barrière de la langue. Ce que j'ai eu un peu de peine à faire. Julie! Bonjour. Je suis Tara. Je suis Julie. J'attends de faire connaissance avec eux et de pouvoir parler un peu pour mieux les connaître. J'aimerais découvrir un peu leur culture et comment ils vivent et tout. Enfin, leur intérêt, par exemple, la musique qu'ils écoutent, les choses comme ça. Les élèves ont un partenaire
avec qui ils ont déjà communiqué avant. Ensuite, pendant la semaine, il y a des activités où ils sont en tandem, toujours avec le même partenaire, et puis d'autres moments où on passe des temps ensemble, les deux classes. Et par contre, ils skient en groupe de langue, c'est-à-dire mes élèves vont skier entre francophones. Voyage, train. Comment? C'est bien. Gut. Ist gut gewesen. So das Zusammensein, jetzt auch heute am Nachmittag, dass man eine Gruppe mal losschickt. Sie müssen die Gstaad- oder respektive Sahne-Rallye durchlaufen. Das finde ich enorm gut. So eine Aufgabe, die sie müssen zusammen bewältigen müssen. Ici, c'est l'imagination. Hormis le ski, ce soir justement, il y a ce moment où les élèves vont prendre connaissance les uns des autres. Mardi soir, les élèves vont organiser des jeux à présenter, et puis ils joueront en petits groupes. Le mercredi, nous irons à la piscine, et puis vendredi, donc il y aura une disco. Après que les élèves aient présenté les films qu'ils auront tournés pendant les heures pédagogiques qu'on a le matin. Vom 8. Jahr bis zum 10. ist vorgesehen, dass sie in Gruppen mit dem Handy die Filme erstellen, schneiden und anschliessend am Schlussabend präsentieren. Les préparations, c'était les animations avec nos classes, et puis il fallait prendre contact avec notre correspondant pour se mettre d'accord et puis discuter des différents points. Eine Vorbereitung war also so das gegenseitige Schauen, was machen wir genau. Es hat einen Tag gegeben, wo wir da rauf sind gefahren mit dem Auto und mal hat das Ganze angeschaut, informiert worden, wie geht das genau. Und dann halt einfach das Ganze, die Liste, die man muss ausfüllen muss, mit Essen, wer ist Veggie und Skigrösse, Skischuhe etc. All das Zeug, das gibt zu tun, aber es ist überblickbar. Personnellement, ce qui va représenter un défi, c'est la barrière de la langue. Parce que je parle pas très bien allemand. Ich habe das Gefühl, die Herausforderung könnte ein bisschen sein, das Französisch reden. Aber ich bin gleich zuversichtlich und habe das Gefühl, es kommt gut. Ich habe das Gefühl, wir werden versuchen, so viel Französisch zu reden wie möglich. Und sie natürlich so viel Deutsch wie möglich und dann geht es dann schon. Ich freue mich auch vor allem halt auf die Skifahren, aber auch, dass wir echt mal ein bisschen Franz drauf losreden und so. Und dass wir es nicht wie nur um Unterricht machen, sondern jetzt eben auch mal so wie praktisch brauchen. Also wir geben euch jetzt die Gelegenheit zu sprechen, Französisch, Deutsch, indem ihr von einer Person zur anderen geht, wandert. Ich erwarte einfach, dass sie halt, wie zum Beispiel, wenn man Franz redet, dass sie nicht mega schnell reden und auch ein bisschen Rücksicht nehmen auf uns oder irgendwie vielleicht auch probieren, halt auch Deutsch zu reden, weil wir haben zum Beispiel ja schon mit einer geschrieben und sie hat halt einfach auf Franz geschrieben und das ist einfach noch so schwierig. Le type, le style. La musique. J'en ai pas. Tu dis Isha Bekaine, Musik préférée. Ich hoffe sehr, dass sie vor allem Französisch lernen, dass sie dort vor allem profitieren, und das ist ja der Hauptpunkt, der Hauptaspekt. Darum sind wir da. Natürlich ist Skifahren auch ein Punkt, der natürlich schön ist und gut ist, was sie sich sehr darauf gefreut. Also das ist sicher ein Punkt, der sie sicher am meisten motiviert. Alors qu'ils se rendent compte qu'en fait, il est possible aussi de lier contact avec des gens qui parlent une autre langue, en tout cas, de oser franchir le pas, et puis par la suite, que ça donne en fait envie de faire d'autres échanges après, pas seulement avec une classe, mais aussi individuellement. Après, de se lancer dans des échanges qui sont quand même formateurs et importants, à mon sens. Also ich hoffe, dass wir auch mal neue Freundschaften knüpfen und dass man auch ein bisschen viel dazu gelernt hat, im Franz, oder keine Ahnung, beim Boarden zum Beispiel noch Tricks oder so gelernt. Das wäre auch mal noch recht cool. Ich hoffe, dass wir auch sagen können, schade ist es vorbei und nicht zum Glück ist es vorbei. Ja, voll, cool. J'aimerais bien pouvoir peut-être garder contact avec ma correspondante. J'aimerais bien pouvoir justement mieux arriver à parler l'allemand pour pouvoir parler avec elle. Surtout. Certains découvrent la neige, enfin les montagnes enneigées, et puis
D'autres étaient déjà au ski pendant les vacances de Noël. Vraiment l'expérience de faire une première fois en groupe, ça donne l'élan pour la suite, enfin de faire des échanges individuels et puis d'avoir osé le faire une fois, c'est généralement déterminant. Erfahrung nehme ich da hier sicher mit und auch der Austausch mit anderen Kolleginnen und Kollegen aus einer anderen Sprachregion finde ich auch sehr wertvoll. Schauen, wie machen sie es, wie machen sie Unterricht. Das ist einfach eine Erfahrung, die man so nicht hat, wenn man im Klassenzimmer bleibt und Schule hat nach Vorschrift.